Angst. Künnt mer vielleicht Angst mache? Pass auf, wir dan nochmal schnell noch. Wir könnten uns noch vollständig heilen. So. Dann dan mer mal speichern. Angst. Ich weiß nicht, ob das funktioniert, wie mer das jetzt vorstellt. Hat der jetzt Angst vor uns? Wahrscheinlich nicht. Hat fast hiegehaut. Er is fast tot, also war schon mal ganz gut der Angriff. So, da kommt er nicht rüber. Ja, da kommt er nicht rüber, da is er zu groß dafür. Gefallen ihm Pfeile? Ja, eher weniger. Also die haben keine Wirkung. Jetzt wenn wir hiegehen, haut er uns eine runter. Wie schaut's denn aus mit Feuerbällen? Mag er denn sowas? Auch nicht. Dann eben auf die altbekannte Weise. Und irgendeiner hat da noch geschrien. Geweihtes Wasser. Und eine Steintafel der Stärke haben wir wieder gekriegt. Das war dann die da. Stärke 77. Ja, das hat natürlich auch schon langsam gelohnt. Ach, da oben is der noch. Wie heißen denn die Dinger? Harpie. Ach, da haben wir drei Stück noch. Moment einmal. Den triff ich gar nicht. Nichts zu holen. Was bewachen denn die da hinten? Die stehen doch nicht umsonst da hinten umeinander. Könnt ich mir jetzt vorstellen. Oder doch? Ach so, die stehen bloß so zum Spaß da hinten gestanden. Da haben wir noch Kisten. Ja, da haben wir wieder Gold, Pfeile, Mana, also Mana-Tränke. Und lauter so kleine Sachen. Ach, da kommt schon wieder einer dahergekumpelt. Ein Zombie. Da ist nichts zu holen. Da funkelt irgendwas. Was funkelt denn da? Oh, über 200 Goldstücke. Was ist denn das? Magischer Bolzen. Ring. Magischer Bolzen. Noch einer. Magische Armbrust. Ja, was kann denn die magische Armbrust? Schaden 200. Benötigte Stärke 75. Hätt ma sogar. Aber Armbrust sin ma Anfänger. Das hammer ja nie gelernt. Ja, das is natürlich wieder etwas schade, find ich. Wenn ma da jetzt e Armbrust finden, aber wir die eigentlich gar nicht benutzen können. Weil ma ja eigentlich, ich bin ja mehr der Bogenfan, also ich find Bogenschießen interessanter als Armbrust. Obwohl Armbrust eigentlich auch ganz cool is, aber Bogen is irgendwie doch besser. So, jetzt müssen wir nochmal en Blick auf unser Karten werfen. Denn bei dem Haus waren wir noch nicht. Das muss vor uns irgendwo sei. Hab ich richtig gesehen, dass da unten e Höhle is? Ja, jetzt schick dich mal. Ich hab nämlich noch e Höhle entdeckt. Oh oh. Die machen aber gut Damage. Aber wir auch. Und wir sind schon wieder e Stufen gestiegen. Also Tränke verbrauchen wir jetzt schon ganz schön einiges. Also so ein 100er Trank. Der bringt uns nimmer so viel. So, wir haben 15 Lernpunkte wieder. Was bewachen die da? Beliar-Statue. Eine Zange. Alte Münze, ja, die bringen noch nix viel, aber wir können die bei einem bestimmten Typen, können wir die verkaufen. Aber interessanter ist natürlich wieder die Steintafel. Und zwar ist das ein Dreier. Ach, da haben wir noch eine. Geschick. Lebensenergie. Ja, was haben wir denn an Geschick schon? 97. Können wir denn einen anderen Bogen benutzen? Ab 110 haben wir einen Eschen-, nein, Buchenbogen dann. Einen Eschenbogen haben wir im Moment. Also wenn wir da jetzt was machen. Beten? Ich glaub, das ist vielleicht nicht so das Beste, wenn wir zu Beliar beten. Da können wir ja gleich unsere Seele an den Teufel verkaufen. So, wir möchten ja immer noch zu dem Haus oder zu dem blauen Punkt zumindest, der auf der Landkarten ist. Da sind wir ja immer noch nicht. Und ich glaub, der führt da hinten hin. Na? Ich glaub, da hinten waren wir schon, das war das andere Haus. Sag einmal. sin en Haufe Viecher. Ein Ork-Schamane. Der hat grad den Goblin erledigt. Also Ork-Schamanen, die gehen dann aa in den Nahkampf, wenn mer ener auf die Pelle rücken. Aber auf die Entfernung, dann sollt eben zaubern. Da springt irgendwo der Scavenger rum. Aber wo is denn der blaue Punkt? Der is doch net da hinten. Ach, is der blaue Punkt der Ding da? Ja. Also der blaue Punkt is a Teleporter. Jetzt sin mer schon mal schlauer. Aber das erklärt uns ja wieder keiner. Da hammer Harpie wieder. Pass auf. Jetzt fahren mer mal den vor. Hä? Jetzt is er unter uns. Jetzt is er weggert. Oder wie? Moment einmal, da hinten gibt's bestimmt auch noch was. Oder? Na. Hätt ja sei kenne. Is ja oft so, dass da in den letzten Winkel irgendwas versteckt is. Jetzt hätt ich gemeint, der springt obi. Ja, mache mer's eben so. Kenne mer ja bereits. Na ja, aber nicht immer. So, aber ich glaub, das da vorne kannt das letzte Wohnhaus sei von dene Typen da, wo wir suchen. Da hammer noch Minecrawler. An der Oberfläche. So, da hammer einen Trank. Gibt's da herum auch noch was? Es gibt da grunzende Sumpfratten. Naja, immerhin gibt's wieder Erfahrungspunkte. Dann hammer da noch en Minecrawler, hab ich gesehen. Mehrere. Jetzt sin's da, die Minecrawler. Oh, da drin is finster. Da is finster, das heißt, wir müssen etwas zaubern, damit mer Licht haben. So, zack, und schon mal Licht. Aua. Da is noch einer. So. Dann hätt ma da drin aa schun mal unser Ruh un dann, dät ich sagen, is da die letzte Steintafel drin. Un zwar die blaue, jawohl. Halt, da war irgendwas. Na, oder? Ach so, ein Pilz, den brauchen wir natürlich nicht.